Hallo. Hi. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Mir geht es gut. Wie geht es dir? Mir geht es gut. Wie geht es dir? इसको आपने एस नहीं पढ़ना. मी गेट एस गुड. ठीक है. mir geht es gut. Wie geht es dir? Okay. Gut. Sprichst du Englisch? Gut. Sprichst du Englisch? Etwas. Bist du Amerikanerin? Ja. Etwas. Bist du Amerikanerin? Ja. Ja. Woher kommst du? Woher kommst du? Ich komme aus Kalifornien. Ich komme aus Kalifornien. Schön, dich kennenzulernen. Schön, dich kennenzulernen. Gleichfalls. Gleichfalls. Entschuldigen Sie, sind Sie Amerikaner? Entschuldigen Sie, sind Sie Amerikaner? Okay, कैसे पढ़ेंगे? Entschuldigen Sie, sind Sie Amerikaner? Nein. Nein. Sprechen Sie Englisch? Sprechen Sie Englisch? Etwas, aber nicht sehr gut. Etwas, aber nicht sehr gut. Wie lange sind Sie schon hier? Wie lange sind Sie schon hier? 2 Monate. 2 Monate. Was arbeiten Sie? Was arbeiten Sie? Ich bin Student. Was machen Sie? Ich bin Student. Was machen Sie? Ich bin auch Student. Ich bin auch ein Student. Entschuldigen Sie, wie heißen Sie? Entschuldigen Sie, wie heißen Sie? Ich heiße Jessica. Wie heißt du? Ich heiße Jessica. Wie heißt du? John. Ich heiße John. Ich heiße John. Sie sprechen sehr gut Deutsch. Sie sprechen sehr gut Deutsch. Danke. Danke. Wissen Sie, wie spät es ist? Wissen Sie, wie spät es ist? Klar, es ist 17 Uhr. Klar, es ist 17 Uhr. Was haben Sie gesagt? Was haben Sie gesagt? Ich sagte, dass es 17 Uhr. Ich sagte, dass es 17 Uhr. 17 Uhr. Danke. Danke. Gern geschehen. Gern geschehen. Hallo Ahmad. Hallo Ahmad. Hallo Anam. Was geht? Hallo Anam. Was geht? Ich suche den Flughafen. Weißt du, wie ich dorthin komme? Ich suche den Flughafen. Weißt du, wie ich dorthin komme? Nein, tut mir leid. Ich habe keine Ahnung. Nein, tut mir leid. Ich habe keine Ahnung. Ich glaube, dass ich mit der U-Bahn fahren kann. Weißt du, wo die U-Bahn ist?
Ich glaube, dass ich mit der U-Bahn fahren kann. Weißt du, wo die U-Bahn ist? Klar, sie ist dort drüben. Klar, sie ist dort drüben. Wo? Ich sehe sie nicht. Wo? Ich sehe sie nicht. Über die Straße. Über die Straße. Über die Straße. Oh, ich sehe es. Danke. Oh, ich sehe es. Danke. Gern geschehen. Gern geschehen. Weißt du, ob es hier eine Toilette gibt? Weißt du, ob es hier eine Toilette gibt? Ja, es gibt hier eine in dem Laden. Ja, es gibt hier eine in dem Laden. Danke dir. Danke dir. Tschüss. Tschüss. Hallo Sarah, wie geht es dir? Hallo Sarah, wie geht es dir? Gut. Wie geht es dir? Gut. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Nicht schlecht. Nicht schlecht. Was führt dich hier? Was führt dich hier? Ich habe Hunger. Ich würde gern etwas essen. Ich habe Hunger. Ich würde gerne etwas essen. Wohin willst du gehen? Wohin willst du gehen? Ich würde gerne Italienisch essen. Ich würde gerne Italienisch essen. Welche Art von Italienisch? Welche? Welche Art von Italienisch? Ich mag Spaghetti. Magst du Spaghetti? Ich mag Spaghetti. Magst du Spaghetti? Nein. Ich mag Pizza. Nein, aber ich mag Pizza.